Hallo, ich bin Luis und in diesem Video werde ich von zwei Papers von Otto Neurath sprechen, die beide Physikalismus heißen. Diese Papers wurden beide im Jahr 1931 veröffentlicht, die kürzere in Englisch und die größte in Deutsch. Die meisten Referenzen in dieser Review stammen aus der deutschen Paper. Diese Papers behandeln einige erkenntnistheoretische Begriffe, die im Wiener Kreis entwickelt werden, wie die Einheitswissenschaft, Voraussagen, die Beziehung zwischen Sprache und Wirklichkeit, das Induktionsproblem und speziell das physikalistische Programm. Hier ist eine erste Frage, die wir zu diesem Paper stellen können. Was ist Physikalismus? Der Standpunkt des Physikalismus ist, dass alle wissenschaftlichen Aussagen Verweise auf die von der Physik bekannte Raumzeitordnung enthalten. Dies ist die Grundlage der Einheitswissenschaftsprogramm, das versucht, die Gesetze der Chemie, Biologie oder Soziologie auf die Gesetze der Physik zu reduzieren. In der englischen Paper Neurath sagt, dass in einem gewissen Sinne die einheitliche Wissenschaft die Physik in ihrem größten Aspekt ist, ein Gewebe von Gesetzen, die Raumzeitverknüpfungen ausdrücken. Eine Konsequenz dieser Idee ist die Ablehnung der Unterschiede zwischen Naturwissenschaften und Geisteswissenschaften, die nach Neurath war außerhalb von Deutschland irrelevant. In der englischen Paper sagt sogar, dass diese Unterschiedung von dem Unwillen des Menschen herrührt, seine besondere Stellung als Teil eines himmlischen Reiches ganz aufzugeben. Es impliziert auch, dass es keine Philosophie mit besonderen Sätzen geben kann, weil jede Aussage, die nicht in physikalischer Begriff interpretiert werden kann, bedeutungslos oder poetisch ist. Daher lehnt Neurath alle Aussagen ab, die von Scholastikern, Kantianern und Phänomenologen verbracht werden, soweit nicht ein Teil ihrer Formulierungen in wissenschaftliche, das heißt physikalistische Aussagen übersetzt werden kann. Aber wie Wittgenstein betont, können einige Sätze, die nicht unbedingt legitim sind, als vorbereitende Erläuterungen oder vorsprachliche Mittel, um die wissenschaftliche Sprache aufzubauen, hilfreich sein. Was bedeutet Neuraths physikalistisches Programm für die Wissenschaft? Alle Referenzen sind hier auf die englische Paper. Das Konzept der absoluten Bewegung ist nach Neurath ein metaphysisches Konzept, das erfolgreich aus der Physik entfernt wurde. Ich finde diese Idee irreführend, weil sie impliziert, dass die newtonische Physik metaphysisch ist. Außerdem können wir einige Konzepte in der gegenwärtigen Wissenschaft haben, die später als metaphysisch betrachtet werden können. In diesem Fall ist es Zweifel, dass eine physikalische Theorie als solide Grundlage für das physikalistische Projekt angesehen werden kann. In der Psychologie sympathisiert Neurath mit dem hybristischen Ansatz, wenn auch nicht notwendigerweise mit seinen Thesen. In der Biologie bemerkt er die Ablehnung des Vitalismus, weil er behauptet, dass Nicht-Raumzeit-Entitäten Lebensprozesse beeinflussen können. In der Soziologie lehnt er metaphysische Begriffe wie Zeitgeist ab und bevorzugt den Verweis auf so konkrete Dinge wie Menschen, Straßen, Städte, Fahrzeuge, Fabriken und dergleichen. Es sind auch Implikationen für die Ethik, wo jedes Gesetz eines Gottes oder eines Gesetzes an sich abgelehnt wird. Im Allgemeinen sagt Neurath, dass keine Wissenschaft lehren kann, was getan werden sollte, aber wir können erforschen, wie wir Glück durch bestimmte Methode des Verhaltens erreichen können. Was ist Neuraths Kritik an der Induktion? In der deutschen Paper Seite 299 sagt Neurath, die Induktion, die zugesetzt wird, beruht auf Entschluss, sie ist nicht ableitbar.
Die Versuche, die Induktion logisch zu begründen, müssen daher scheitern. Wenn eine Aussage gemacht wird, wird sie mit der Gesamtheit der vorhandenen Aussagen konfrontiert. Wenn sie mit ihnen übereinstimmt, wird sie ihnen angeschlossen. Wenn sie nicht übereinstimmt, wird sie als unwahr bezeichnet und fallen gelassen oder aber der bisherige Aussagenkomplex der Wissenschaft abgeändert, so dass die neue Aussage eingegliedert werden kann. Zu letzterem entschließt man sich meist schwer. Einen anderen Wahrheitsbegriff kann es für die Wissenschaft nicht geben. Diese Behandlung ist Poppers Falsifikationismus ähnlich. Erstens behaupten sowohl Popper als auch Neurath, dass es kein Induktionsprinzip geben kann, das auf irgendeine Art von Induktionslogik berührt. Induktion funktioniert, weil wir uns einig sind, den induktiven Schritt zu machen, nicht wegen irgendeines logischen Prinzips. Zweitens, obwohl Popper jegliche Möglichkeit, eine Theorie zu verifizieren, völlig ausschließt, tut Neurath das nicht. Aber das Ganze hat einen Haken. Neuraths Wahrheitsbegriff konzeptualisiert und versagen unsere Hypothese, um wahr zu machen. Und das klingt sehr nach der popperianischen Idee der Akzeptanz einer empirischen Theorie. Was ist Neuraths Auffassung von Sprache? In der englischen Paper bemerkt Neurath die Aufgabe, die Sprache der Wissenschaft und das System von Zeichen zu analysieren und ein System von Symbolen mit Hilfe von Logik und Mathematik aufzubauen. Einige Aussagen in dieser Sprache sind tautologisch. Wir können sagen, dass sie unabhängig von ihrem Inhalt wahr sind. Solche Tautologien zeigen uns, welche Umformungen innerhalb der Sprache möglich sind. Deshalb war Sprache ein zentrales Thema für den Wiener Kreis. Aber sie waren nicht nur an Tautologien interessiert, sondern auch daran, bedeutungslose Sätze auszuschließen. Eine Sprache, in der ein Nachbar ohne Nachbar sinnvoll ist eine fehlerhafte Sprache. Die Sprache der Wissenschaft muss durch ihre Syntax von vornherein alle Sinnlehre ausschalten, weil nur eine einwandfreie Syntax ist Grundlegung einer einwandfreien Einheitswissenschaft. Aber Neuraths Auffassung von Sprache ist nicht einwandfrei, denn er sagt, die eine wissenschaftliche Sprache kann über sich selbst sprechen, ein Teil der Sprache über den anderen. Neurath weist auch darauf hin, dass der wissenschaftlichen Sprache ist selbst ein physikalisches Gebilde, über dessen Struktur man mit den Mitteln eben derselben Sprache widerspruchslos sprechen kann. In diesen Zitaten finde ich eine Verwechslung zwischen Sprache als ein symbolisches System zur Darstellung der Wirklichkeit und Sprache als eine materielle Entität. Im wirklichen Leben wird das symbolische System in einer materiellen Form instanziert, aber das bedeutet nicht, dass eine solche Instanzierung das symbolische System selbst ist. Das symbolische System kann über einige seiner physikalischen Instanzierungen sprechen. Manchmal ist es jedoch grundsätzlich unmöglich, dass das symbolische System widerspruchslos von sich selbst spricht. Diese letzte Bemerkung bezieht sich auf Gödels Unvollständigkeitssätze, die im selben Jahr vorgestellt wurden, als diese Papers waren, 1931. Was ist die Beziehung zwischen Wirklichkeit und Aussagen? Neurath lehnt ab, dass Aussagen direkt mit der Wirklichkeit verglichen werden können. Aus logischen Gründen können sie nur mit anderen Aussagen verglichen werden. Auf diese Weise können wir unsere Aussagen nur mit der Wirklichkeit konfrontieren, indem wir an die Stelle der Wirklichkeit die Gesamtheit der sonstigen Aussagen setzt, mit der eine neue Aussage konfrontiert wird. Hier sind die Beobachtungsaussagen wichtig, mit denen wir Gesetze bilden können.
Gesetze sind im Sinne schlichts Anweisungen, um zu Voraussagen über Einzelabläufe zu kommen. Eine andere wichtige Bemerkung ist, dass einige Aussagen äquivalent sein können, weil sie dieselben physikalischen Phänomene ausdrücken, wie zum Beispiel der Tisch ist rot und la mesa es roja. Aber auch weil einige tautologische Ausdrücke hinzugefügt werden können, zum Beispiel der Tisch ist rot und wenn Luis ein Marshman ist, dann ist Luis ein Marshman. Dieser letzte Satz ist äquivalent mit der ersten beiden, weil die Tautologie, wenn Luis ein Marshman ist, dann ist Luis ein Marshman, keine Bedeutung zu der Tisch ist rot hinzufügt. Was ist Neuraths Kritik an Carnaps Unterscheidung zweier Sprachen? Carnap unterscheidet zwischen einer monologisierenden oder phänomenalen Sprache und einer intersubjektiven oder physikalistischen Sprache, wo der physikalistische vom Phänomenale abzuleiten ist. Die phänomenale Sprache drückt die direkte Erfahrung des Betrachters aus. Die physikalische Sprache drückt stattdessen die physischen Entitäten aus, die manchmal nicht direkt beobachtbar sind. Neurath kritisiert diese Trennung, weil wir schon als Kinder Voraussagen machen, die sich mit der Zeit verbessern. Diese Idee ist übrigens auch einer Idee von Popper ähnlich, aber eine, die in einem späteren Buch mit dem Titel Objective Knowledge vorgestellt wurde. Daher können Worte, die Erfahrungen ausdrücken, wie rot, hart oder kreischend, in einem physikalistischen Sinn verwendet werden. Zum Beispiel kann eine Aussage wie ich sehe blau auf 3 Arten betrachtet werden. Wirklichkeitsaussage. Wenn wir die Aussage als Bezugnahme auf räumlich-zeitliche Veränderungen außerhalb ihres Äußeres akzeptieren. Halluzinationsaussage. Wenn wir nur gewähren, dass einige physische Veränderungen innerhalb des Körpers des Äußeres geschehen sind. Veränderungen, die eine scheinbare Erfahrung machen, dass man blau gesehen hat. Lüge. Wenn wir nur gewähren, Änderungen im Sprachzentrum und in der Wortbildung des Äußeres. Nur um es klar zu sagen, wenn wir eine Aussage akzeptieren, um eine Wirklichkeitsaussage zu sein, akzeptieren wir auch die physischen Veränderungen, die für eine Halluzinationsaussage notwendig sind. Und wenn wir es als Halluzinationaussage akzeptieren, akzeptieren wir auch die notwendigen Veränderungen für eine Lüge. Es gibt also eine Hierarchie zwischen diesen Arten von Aussagen in Bezug auf ihren physischen Inhalt. Letzte Bemerkung. Neurath kritisiert Carnap in seiner Verleugnung, Aussagen über Sinnesempfindungen auf eine physikalistische Weise zu interpretieren. Neurath ist der Ansicht, dass Aussagen über Organempfindungen und Sinnesempfindungen als Aussagen über die Wirklichkeit interpretiert werden können, in der oben genannten Weise, selbst wenn diese unbeständiger sind als die ersteren. Und das ist alles für diese Review. Danke.